Begrüßen Sie Ihre Gastgeberin Hazel Brugger. Guten Abend miteinander, herzlich willkommen zu den Swiss Music Awards 2020. Herzlich willkommen alle Leute da in Luzern und an alle daheim am Bildschirm. Mein Name ist Hazel Brugger, ich bin so etwas wie die Greta Thunberg von der deutschsprachigen Comedy-Szene. Und ein kleiner Infoblock ganz am Anfang, falls Sie sich zu irgendeinem Zeitpunkt fragen sollten, warum ich mich so komisch bewege, warum läuft die dort vorne so wie ein Bauer. Das ist nicht nur, um auch die Leute in den ländlicheren Regionen abzuholen, sondern vor allem, weil ich wirklich bei jedem Schritt Angst habe, dass meine Hose könnte platzen. Ich bin vor dieser Show von zwei motivierten Frauen gleichzeitig in eine Spandex-Strumpfhose reingestopft worden. Also, wenn ich keine Hosen anhabe. Wenn Sie schon mal gesehen haben, wie ein Cervelo aussieht, wo man vergessen hat einzuschneiden, auf dem Grill, kurz bevor er platzt, so sehe ich Blut aus. Und darum nennt man das Ganze auch Cervelo-Prominenz. Sie haben es vielleicht mitbekommen, da im Saal und auch daheim am Bildschirm. Die Veranstaltung da ist fast abgesagt worden, wegen dem Coronavirus. Der Bund hat gesagt, Veranstaltungen mit mehr als 1000 Zuschauern dürfen nicht stattfinden. Darum haben wir einfach gesagt, weißt du was, laden wir 500 aus. Die, die zu schwach sind, um das zu überleben, die dürfen nicht kommen. Und ich freue mich sehr auf einen schönen Abend mit sehr viel immunstarken Leuten hier in Luzern. Vielleicht der ein oder andere Kranke, der daheim mit zuschaut. Gute Besserung an dieser Stelle. Bitte nicht rausgehen, bleiben Sie 2 Wochen lang daheim. Sie können ja einfach das ganze SRF-Programm auf und runter schauen. Irgendetwas Lässiges wird schon dabei sein. Es wird eine super Show mit ganz vielen begabten Musikerinnen, Musikern, tollen Stars, vielen Preisen, einer fantastischen Moderation, unterbrochen von guten Live-Performances. Die Live-Performances haben wir einfach auch noch dazu buchen, weil sich das SRF nicht hat können leisten, dass ich 90 Minuten am Stück durchmoderiere. Ich bin selber ein grosser Musikfan und als ich zugesagt habe, dass ich die Awards möchte moderieren, haben ganz viele befreundete Musiker mir geschrieben und gesagt, ja Hazel, dann musst du richtig böse sein, musst du so richtig frech sein, nimm kein Blatt vors Maul, gib alles, nimm kein Blatt vors Maul. Wenn ich das noch einmal höre, nimm kein Blatt vors Maul. Wir sind hier in Luzern, es ist die touristischste Stadt der Schweiz. Wer da kein Blatt vors Maul nimmt, hat sich innerhalb von 10 Minuten angesteckt. Also sind Sie vorsichtig, die Heime. Bitte geben Sie nicht alles. Apropos gesundheitliche Krisensituation, kommen wir zurück zu der Schweizer Musikszene. Früher hat man noch müssen ein Instrument spielen, zum Musiker zu sein. Heute langt es, einen Instagram-Account zu haben und ein Kilogramm Kokain. Gut, Drogen haben die Leute auch schon früher genommen, aber damals sind sie wenigstens noch dran gestorben. Okay. Ich höre so leichte, entsetzte Stöhner raus. Wenn das ihre Grenzen ist, dann kann ich das alles leider auch nicht mehr bringen. Sie sehen sehr gut aus heute Abend. Ich glaube, es wird eine schöne Show. Sie sind wunderschön angelegt. Gut, vielleicht ist es auch der Kontrast. Ich komme gerade aus Köln, vom Kölner Karneval. Ich habe vor unter 72 Stunden müssen dabei zuschauen, wie die Prinzessin Lilifee und der Glon von Es immer ein Bahnhofshäusli Heavy Petting gemacht haben. Im Vergleich zu dem sieht sogar der Loco Escrito mit einem Goldgebiss richtig fancy aus. Aber fangen wir an mit der Show. Wie jede Show in der Schweiz wäre auch das keine Show, wenn Sie nicht daheim könnten mit abstimmen. Was die 3 besten Hits von diesem Jahr sind, was am meisten gestreamt, am meisten gekauft worden ist, das ist klar. Aber jetzt geht's darum, dass Sie daheim abstimmen, wer von denen auch noch einen Swiss Music Award soll gewinnen. Schicken Sie ein SMS oder rufen Sie an 0901 54 43 und die Endziffern von Ihrem Favoriten. Ein Anruf und ein SMS kostet ein Franken zwanzig, ein Franken zwanzig oder wie man in Zürich sagt, ein Zettel Cappuccino.